Also, um jetzt zu gewinnen, um bei GeoGuessr zu gewinnen, musst du eine Punktlandung machen. Eine Punktlandung! Gehen wir zu Famous Places. Berühmte Orte. Ja. Aber willst du jetzt immer vorlegen? Ja. Du legst jetzt vor? Oder? Wollen wir mal so? Ja, okay. Wir machen jetzt wieder zwei Runden, weil es sind ja fünf und dann nochmal fünf, da haben wir wieder 10 gleich, also Dings. Warte mal kurz, sollen wir bei Famous Places, dass wir nicht rumlaufen dürfen? No Move vielleicht. No Move? Machen wir auf hart. Machen wir auf hart. Ja. Okay. Yalla, gib ihm. Oh, sehr berühmter Ort direkt. Sehr berühmter Ort. Dog Restrooms. Dog Restrooms, da kann man sich Okay, da umziehen. geh ich pissen gleich. Oh, den kennt jeder, den Ort. Oh mein Gott, was ist das? Area closed. For your safety. Oha, was ist da dort oben Für deine los? Sicherheit. Das ist ultra schön hier, ne? Ja, Chat, ich weiß, ich kenne den Ort. Aber Also, sieht. ich kenne den Ort, ich kenne den Ort, aber guck bitte nicht in den Chat, weil den kennt jeder, den Ort. Nee. Doch, nee. den kennt wirklich jeder. Ich schreibe es jetzt auf mein Handy auf, damit du weißt, dass ich den Aber Ort kenne. Kennst du diesen Ort? Genau diesen Ort. Ohne Pass auf. Witz jetzt. Ich mach dir eine Notiz, dass du gleich gucken kannst. Guck nicht in den Chat. Nee, ich guck nicht in den Chat, nee. Pass auf. Es sind. So, ich hab's dir aufgeschrieben. Ja. Hier steht die Sehenswürdigkeit und die Stadt, habe ich dazu geschrieben. Guck nicht in den Chat, du Kleiner. Ich guck wirklich nicht. Okay. Wirklich Das ist ein sehr einfacher Ort und du wirst dich ärgern. Wie der Ärgerer-Bach. nicht. Nein, aber es fuckt mich schon jetzt ab. Das ist wahrscheinlich bekannt. Nee. Peace and Freedom. Es ist Englisch. Home of the Free in the Ist die Frage, was steht da genau? Steht da Indien? Also ist es Oder Indiana. Oder Indiana? Was steht da? Indianapolis? Ja, das ist ein Riesensee. Vielleicht in Chicago. Könnte sein, das ist ein großes. Michigan. Bist du auf einem See gerade? Bist du auf einem See? Ja. Ja? Okay, das könnte sein. Oder ein Meer? Nee. Könnte Nee, überall nee, ist Land, das könnte ein Überall Riesensee Land. sein, Ich glaub, ne? das ist ein Riesensee. Ist es der Bodensee? Nee. Ist der Bodensee? Nee, wird auch ähnlich gesprochen, ne? Aber wie ist das hier? Passt aber nicht, passt aber nicht. Passt eher hier in die Richtung. Cleveland? Cleveland? Nee, passt auch nicht. Von der Geografie passt auch. Ich habe noch 58 Sekunden. Ich schau noch ein bisschen Lucky Lucky machen. Okay. Vielleicht bin ich aber auch in Kanada. Könnte sein. Was ist in Kanada besonders berühmt? In Kanada keine Die Sache Ahnung. ist, vielleicht hab ich auch getrollt, vielleicht wissen es auch nicht jeder, aber ich weiß es wirklich. Ja, ich glaub's dir. Ich glaub, dass du nicht trollst. Würdest du sagen, ich wäre ein gebildeter Mann? Du bist ein gebildeter Mann. Ich sag, bis jetzt ist das das Erste, was ich so Du hast noch eine halbe so Minute. sehe. Ja. Ich geh jetzt Kingston einfach- General High. Ja, das ist es nicht. Aber ich gehe jetzt einfach hier. Fort Henry National Historic. Nee, Es sieht von der Lage her, könnte es hinkommen, wenn du dich umguckst. Lage, Willst du ja, schon mal so genau. umgucken? Vielleicht hilft dir das. Ja, ich habe noch 12 Sekunden. Aber es ist südlicher. Es muss fuck. Südlicher? So nah an New York? Ist halt die Frage, ne? Ja, ich gehe trotzdem. Okay. Du warst da. Alcatraz. Das war Alcatraz? Alcatraz San Francisco habe ich geschrieben. Hier. GG. Es war Alcatraz. Hat man sofort gesehen. Ja. Ich habe da immer Black Ops 2 gespielt. Oh nein, du hast doch noch drauf der Map gespielt. Ja. Das sind ja noch größere Enttäuschungen. Willst du mal kurz einen Gruß an deine Eltern, dass du eine Enttäuschung bist für die Familie? Also, Mama, es tut mir schrecklich leid. Sie versteht nur Schweizerdeutsch, weißt du? Ja. gut. Niemand mehr dort inhaftiert? Nein, Alle auf schon Guantanamo. ewig nicht mehr. Du bist lost. Okay, aber du hast mir eine gute Runde vorgelegt. Das heißt, No! No, weil das heißt, egal, was ich jetzt mache, ich kann eigentlich verlieren die Runde. Also ich krieg einen safen Punkt. Wir gehen rein. Okay, oh, eine ganz berühmte Kirche. Aber schwierig, schwierig auch. Ja, weil ich mich nicht bewegen kann. Ja. Das ist wirklich nicht einfach, Das weil ist schwierig, ja. Kirchen sehen sehr ähnlich aus. Das Problem ist, Es das. ist keine Schrift auch. Nee, das ist wirklich verdammt schwierig. Oh, das ist verdammt schwierig. Oh. Okay, das ist wirklich verdammt schwierig, weil man sich nicht bewegen kann. Naja, also was ich halt schon mal komisch finde, ist, dass da so richtige Billo-Stühle drin stehen. Also Was ist das? in so einer Kirche, da würde ich doch vernünftige Kirchenbänke reinstellen. Aber was Ja, machen die? nicht so auf Die stellen da so Billo-Stühle hin. Also sowas kenne ich aus Deutschland nicht. Deswegen, also in Deutschland erwarte ich Qualität Bänke. und deswegen erwarte ich, dass das hier irgendwo in Italien ist. Okay, ja. Es könnte eine italienische oder sizilianische Kirche sein. Ja. Die Menschen, die hier sind, sehen aber sehr europäisch aus. Also Italiener sind ja nicht nicht, Europäer. ja, aber ich meine, sie haben einen sehr europäischen Tang. Also sind nicht, ich würde deswegen aus Spanien ausschließen, weil Spanier sind ein bisschen gebräunter. Es ist halt nur eine Familie hier so. Das Problem Du ist, musst halt wirklich an jedem kleinen ich muss an Ding jedem kleinen was festhalten. erhalten, ja. Die Sache ist, ich muss ja nur einen Kilometer, ich muss ja einen einzigen Punkt nur kriegen, da habe ich ja schon einen Punkt. Also, das ist ein sehr schwerer Punkt. Also finde ich sehr schwierig, weil, okay, es hat bunte Fenster, es hat eine gotische Baustruktur, das heißt, es ist so aus dem Bereich 16. Jahrhundert. Es Deswegen nehme ich das an, dass es in der Nähe von Italien ist. Okay, ja, du kannst eigentlich. Und du deswegen musst nur, Ich werde einfach hier in ganz Norditalien machen, weil dann könnte es auch, wenn es in Frankreich ist oder in irgendwo in der Nähe, dann bin ich immer noch nicht weit weg. Ja, Das ist der Plan. True. Und deswegen werde ich jetzt einfach sagen, das ist die ganz berühmte Kirche in Milan. Nee, In Milan. für Milan macht keinen Sinn, weil da würden die nicht solche Stühle hinstellen. Dann sage ich in Brescia. Mehr habe ich nicht, ich habe keine Infos mehr, ich gehe rein. Oh, 52, 42 Punkte! Oh mein Gott, es war in Frankreich. Aber knapp. Ah, es war ganz knapp. Ich hätte fast Wenn auch du ein bisschen südlicher bisschen gegangen südlicher. wärst. Deswegen habe ich auch Norditalien. Okay, es war doch Frankreich. Reims. Es ist in Reims. Und Chat hat immer gesagt, irgendwie Notre Dame. So dumm. Ja, dumm, so dumm kann doch keiner sein. Okay. Okay. Oh, das ist ein sehr bekannter Ort. Ja, immer die gleichen. Nein, also wirklich ein sehr bekannter Ort. Also, das ist wirklich ein sehr bekannter Ort. Willst du Also, mich wirklich flachsen jetzt? nein, das ist ein sehr, sehr bekannter Ort. Ich kann es dir wieder aufschreiben. Ah, ich weiß Ah, es. Verdammt! Es steht hier. Ja, weißt du, Wo ist weißt du warum? Ja, weißt du warum? Game of Thrones. Da wurde Game of Thrones Game of gedreht, Thrones, genau. ja. Sehr, sehr bekannt. Aber jetzt ist schwierig. Ja, trotzdem, warte mal. Hoffentlich der Kompass richtig. Dubrovnik, da wurde Game of Thrones gedreht. Ja, das war ein easy Punkt für dich, muss ich dir leider sagen. Die Kirche war schwerer. Die Kirche war verdammt schwer, ne? Ja, die war schwerer, ja. Alcatraz war easy. Alcatraz war schwierig für mich. Nee, easy, die Kirche. Wo ist die Altstadt? Guess. Hier. Da gehen die Straßen noch diese Richtung. Gut. Stark, Ja, warte mal. Stark. Ich kann dir ein bisschen was über die Kultur der Stadt erzählen. Ja, weißt du Dadurch, wirklich ja, wirklich. Also, dadurch, dass sie hat ein sehr ähnliches Schicksal erleidet mit Venedig. Und zwar die Ah. Einwohner der Stadt, die wurden alle verdrängt, Das hab ich weil auch schon gesehen. nur Touristen, also da gehen so viele Touristen hin und die Menschen können da gar kein normales Leben mehr führen. Alles nur noch Restaurants und Touristenfallen. Da gibt es keine richtige, also die Menschen da haben das Leben, können nicht mehr so leben, wie es halt früher war. Und das kam unter anderem wegen Game of Thrones, weil Ist krass. da so viele Fans hingefahren sind, ja. Du wirst auf jeden Fall einige Punkte wirst du auf jeden Fall abstauben. Ja. Ich Guck mal, hoffe, T-Shirts, es gibt nur noch Touristenfallen in dieser Stadt. Nur. Nicht mal die Straße ist angeschrieben. Hast du schon irgendwo drauf geklickt? Nicht, dass du gleich Nein, wieder noch verpasst. nicht, nee, noch nicht. Das ist schwierig, weil wir uns nicht bewegen können. Ja. Aber ich finde, es hat auch einen Reiz, sich bewegen zu können. Ja, safe. Weil dadurch konnte ich überhaupt nicht aus der Kirche raus und so ein Scheiß, ne? Ja. Konnten irgendwo rangehen, ja. Und San Francisco, Alcatraz hättest du auf jeden Fall 100% herausgefunden, wenn du dich bewegt hättest, ja. Deswegen, es macht ein bisschen Reiz aus, dieses nicht Bewegen. So Bei Fans, viele Hotels, schau mal. Ja, ist unfassbar. Alles voller Hotels. Und jetzt neben den Hotels, der Rest ist Airbnb. Es leben fast keine Menschen mehr. Das ist ganz, ganz schlimm. Schade, ne? Wenn Tourismus zu die Überhand übernimmt. Da muss die Politik einschreiten. Ich guess jetzt einfach Ja? mal. Und Abfahrt. Oh! 30 Meter! Oh! Ja, also das kriege ich nicht überboten, oder? Das war's, das war's. Oh, Mein das Gott, wird dein Digga, erster wie Punkt. crazy. Ja. Okay, es steht bis jetzt 1:0. 30 Und Meter. jetzt muss ich entweder Gleichstand mit 4999 oder 5000, ansonsten steht es 1:1. Ja. Oh, das war wichtig. Sehr Wichtig stark, und wichtig und richtig, sehr stark, Let's sehr go. stark, na, muss man sagen. Ja, das war gut. Oh! Ja! Ich kann die 5000 Punkte holen! Und zwar ist das in Barcelona. Oder ist es in Madrid? Warte mal, wie heißt diese nochmal? Egal. Ich werde auf jeden Fall kurz gucken. Ja, auf jeden Fall ist es guck in mal, Spanien. guck mal, mach mal Lucky Lucky. Also, Ich glaube, geb dir gar keine Tipps ja, jetzt, ich glaube, wenn ich mich nicht irre, ist es in Barcelona. Aber es könnte auch in Madrid sein. Es ist diese ganz berühmte Kirche. Ja, Aber ich bin gerade nicht sicher, ist das die. Lass mich mal ganz kurz nachdenken. Ja, geh in dich und mach, was du brauchst. Ich gucke mich einfach in Barcelona und Mach, Madrid was du um. brauchst. Ich gucke mich einfach mal Barcelona und Madrid um. Ja. Okay. Ja, aber Barcelona ist schon aber auch eine große Stadt. Das darfst du nicht Ist eine Großstadt, aber es ist halt eine mega berühmte Kirche. Das ist eins dieser ganz kranken Wahrzeichen. Hier ist direkt gegenüber Taco Bell. Und ich muss jetzt die Orte finden. Mango, Taco Bell und dann diese Kirche. Ja, aber schon frech eigentlich. Ja, auch frech, Schon aber frech. ich bin mir gerade nicht zu 100% sicher, ob die. Und Barcelona so übelst in diesem Grid aufgebaut. So. Alles so kleine Quadrate. Interessant. Interessiert sich ja jeden im Chat, oder? Chat? Wrap it up? Ah, okay. Scheiß drauf. Die hat doch einen mega berühmten Namen. Nur ich komme gerade nicht drauf. Wrap it up. Not. Ja, die hat einen berühmten Namen, genau, ja. Okay, ich lasse mich mal nicht verwirren. Ich gehe mal ganz kurz mal bei Madrid gucken. Könnte natürlich auch Madrid sein. Also, es sind natürlich zwei sehr, sehr große Also Städte. irgendwie So ist es nicht. ich habe irgendwie Barcelona im Kopf. Also, mich musst du nicht fragen. Problem ist, dass du 4999 Punkte Das ist das Problem, ja. Du musst tryharden, Ich ja. muss jetzt richtig rein Du hast da. noch eine Minute, ne? Das sieht doch so aus wie die Kirche. Oder? Sieht die so aus? Nee. Die sieht nicht so aus. Ich kann es dir nicht sagen. Das ist nicht die hier, oder? Ist denn hier ein, wie heißt der Laden? Was? Taco Bell? Ist denn hier ein Taco Bell? Ich klicke jetzt erstmal zur Sicherheit. Ja, Nee, also ja. Es ist nicht hier. Oh Mann, dass ich das verwechsel, das ist Madrid und Barcelona, dass ich da nicht sicher bin. Das ist das Problem. Ja, aber es ist auch, ja, aber wenn man so sowas im Kopf hat, manchmal verwechselt man das schnell. Kann schon passieren, ne? 6 Sekunden, 5. Ja, hab reingeschissen. Denkst du? Oder hab ich reingeschissen? Nee. Oh, auch 4999 Punkte! Ich hab den Gleichstand geholt! Und du hast Taco Bell nicht gesehen. Nee, ich hab Taco Bell nicht gesehen. Ich hab Taco Bell nicht gesehen. Ich musste so das Lachen verkneifen. Ich hab Du hast Taco Bell nicht gesehen. Oh mein Gott. Ich hab gedacht, Ey. nein, er sieht direkt Taco Bell. Sagrada Ich Familia. habe damit deinen einzigen ersten Punkt verhindert. Und jetzt haben wir Unentschieden. 0. Also es steht weiterhin 1:0. Nächste Runde. Okay. Oh. Oh. Oh mein Gott, was ist das? Das muss doch The White House. Ja, safe. Ich kann mich nicht bewegen. Das kann sehr Wer gut ist sein. das? Das war mein Urgroßvater. Das war mal ein Präsident der Vereinigten Staaten. Kennst du den? Ja. Okay. Ja, aber also ich gehe davon aus, wir sind im Weißen Haus. Davon gehe ich auch mal aus. Ja. Washington DC. Davon gehe ich aber auch mal aus. Du kriegst aber auch jetzt die einfachen Punkte, genau wie ich gerade eben. Diese Kirche war auch einfach. Capitol Hill, United States. Das ist nicht Capitol. Oha. Oder? Nee. Das ist scheiße. Könnte es The White House, Kapitol The sein? White House. Jetzt ist die Frage. Ja, ist schwierig jetzt. Scheiße. Ist es Kapitol? Das heißt, ist auf jeden Fall. Ich denke auf jeden Fall schon, dass es irgendwo in Washington ist. Ja. Weil da ist so die Präsidentenhauptstadt. Jetzt die US Frage. Office of the Clerk. Wollen die Leute da drin wohnen, wo die ganzen Dinger sind, oder ist Ja, es eher das ich glaub, Kapitol? ich glaube nicht, dass das das Kapitol ist, weil hier noch so ein Park draußen ist. Und ich gehe eher auf das Weiße Haus Ist jetzt. erst aufs Weiße Haus? Ja. Ist erst aufs Weiße Haus? Okay. Ja. Ich gehe eher auf das Weiße Haus, Das Weiße Haus. aber nicht beim Oval Office, sondern eher beim East Garden. beim East Garden Room. Ja, aber warte mal, wenn der Kompass stimmt. Ja, nee, pff, bringt nichts. Ich gehe. Okay, dann zeig mal. Oh, Oh, zwei Punkte daneben. Guck mal, Es Guck mal, du warst im selben Haus und trotzdem nicht 4999. Wäre das eben eine Runde gewesen von diesen beiden 4999, hättest du da verloren. Ja? Krass, obwohl du im gleichen Haus bist. Das war ein bisschen, also ich weiß halt, ich wusste nicht genau. Nee, aber ich finde es genau. trotzdem stark. Ich glaube, ich glaube, ich krieg nicht nochmal so eine Punktlandung hin. Aber vielleicht, wenn du Ich glaube, das wird dein erster Punkt. Ja. Ich glaube, das wird dein erster Punkt. Komm. Okay. Oh, gib mir den Eiffelturm oder sowas. Warum So. seid ihr so gut? Wir sind einfach Fiveheads. Oh, Oh, aber ist das Alcatraz? Nee. Oh mein Gott. Das ist ohne Bewegen fucking ganz, ganz schwer. Ja. Es steht nämlich nichts Es steht und schlechte nichts. Qualität. Aber hier steht Stopp. Stopp. Das gibt's nur in einer Sprache. Halt, stopp. Halt, Stopp. Ja, das Problem ist, ich gehe jetzt wieder auf Alcatraz. Ja, Ich geh jetzt also auch es halt könnte wirklich sein. Ich gehe auf Alcatraz. Und zwar, wenn ich jetzt Und hier zum. sogar Wenn noch ich, der Nebel verdeckt auch noch. Ja, der Nebel verdeckt auch noch San Francisco, das ist frech. Ich gehe auf Alcatraz und mehr habe ich hier. Ich kann keine Infos, ich habe keine Infos sonst. Ja. Ich gehe auf Alcatraz und ich gucke nach Süden zum Meer. Das heißt. Als ob zweimal Alcatraz, das wäre wirklich frech. Das wäre frech. Es sieht aber ein bisschen so aus wie Alcatraz. Also, ich finde, das ist nicht so eindeutig wie eben bei dir. Bei eben bei dir war eindeutig Alcatraz. Bin ich lost? Warte mal. Du San bist Francisco lost, da. ja. Ja, ich war gerade lost. So. Ich bin gerade lost. Warte mal. Ja. Ist noch ein bisschen Zeit, mach nur, kein Hä? Problem, kein Stress. Alcatraz ist halt schon noch nicht Ah, so eine da. große Insel. Ach, scheiße. Okay, also, ich gucke nach Süden zum Meer und da ist Dings. Ja. Ja, dann werde ich. Oh, aber da ist kein Haus. Aber es kann auch falsch, manchmal ist falsch. New Industry Building. Ja, also schwierig. Sehr, sehr schwierig. Prisoner Sehr, sehr Gardens. schwierig. Sehr, sehr schwierig. Prisoner Gardens, das könnten die Prisoner Gardens sein. Ja. Oh! Oh, aber ich bin hinter dir. Ich bin hinter dir. Ja, ich weiß, ja. Du bist Zum 98. Glück, zum Glück. Oh, Aber es war auf der anderen Seite. Es war Hä? Alcatraz. Aber da war der Kompass falsch, oder was? Aber auch sehr stark. Ja. Muss man sagen, sehr stark. Da Und muss hast du man einen sagen- verdienten Punkt. Ja. 1-1 jetzt. 1-1, nice. Den nice. hast du ja verdient. So, jetzt go, müssen wir baby. vorlegen. Let's go. Okay. So. Schade, ich dachte, es wäre auf der Seite. Schade. Oh, Ach, wie frech. Ist das wieder das Gleiche, wo Ja, was? aber- Ja. Aber was soll man machen? Ich hatte auch Alcatraz. Ist egal? Ja. Ist egal? Ja. Okay. Ja, aber es ist genau die gleiche ist genau Straße. der gleiche Ort. Es ist die genau gleiche Straße. Das gibt's doch nicht. Da will jemand aber wirklich, dass du auch mal eine Chance Nein, aber hast. das ist eine Frechheit. Da fühle ich mich wirklich schlecht. Ich finde die Straße nicht mal mehr. So ein Ding ist das nämlich. Nein, die hat so ein Stradun, das war das. Ich schaue aber trotzdem nach, damit du nicht irgendwie Paris hast gleich. Was ist das Schild, wo dran steht T-Shirts? Er kriegt Hier. einfach das. Ja, es ist schwierig. Jetzt ist aber es ist schwierig, genau den Ort herauszufinden, aber es ist schon frech. Ja, Chat schreibt, gleicher Spielmodus, aber Das heißt einfach nur, dass wir noch mal Famous Places gespielt haben. Das heißt nicht, dass wir genau die gleichen Orte genommen haben. Das ist ein Zufall. Dass wir jetzt nochmal Alcatraz und das bekommen, ist ein Zufall. Und es gibt ja viele Famous Places in dieser Map. Ja, es ist also es ist eigentlich einfach nur ein wirklich- Zufall, Chat. Oh ja, schlechter. Das war schlechter, aber Puh. okay. 98. Aber trotzdem 98. Das ist Ja, es wird trotzdem hart. schwierig, ja. Ich hol's jetzt das 2-1. Überholst du mich jetzt? Oh, Ist das Schloss Neuschwanstein? Nee, ist es nicht. Ist nee, es nicht. Nee. Das. Ja? Okay, Doch, verdammt. Nee, ist nee. nicht. Nein, ist es nicht. Da warst du ja, bei Longbatur. Ja, das ist nicht Schloss Legendärer Platz. Ist das, also jetzt auf den ersten Blick würde ich sagen Frankreich. Aber schwierig. Wir sind umgeben von Wald und Feld. Hier gibt es einen ganz langen Korridor durch den Wald durch. Hier gibt es so schöne Grasmuster. Und es ist riesig. Und es ist ein Riesenschloss. Das Problem ist, ich erkenne das Schloss nicht genau. Manche aus dem Chat werden es wahrscheinlich erkennen. Wahrscheinlich schon, ja. Safe. Ich erkenne es aber gerade noch nicht. Und das wird jetzt eine harte Nummer. Wenn ich das Schloss finde, dann werde ich deine Punkte toppen können. Ich denke, es ist in Nordfrankreich. Und zwar denke ich, also ich werde erstmal mir Schloss Marseille oder wie es heißt, angucken. Oder Versailles, heißt es Versailles oder Marseille? Versailles, gibt's beides Schlösser, ne? Versailles, Versailles. Kann sein, Und dann würde ich mir, ah, das ist aber Wasser. Wasser haben wir hier nicht. oder? Doch! Nee, Ist aber da nee. Wasser? Aber nicht so ein Quer-Dings, oder? Also, ich finde, es sieht einfach nicht aus wie Versailles, weil hier ist City, also es muss ja hinterm Ding muss das City sein. Und hier ist ja nur Hier Wald. ist der Fluss nicht. Nee, also es ist dann nicht das Schloss Versailles. Dann ist es das Schloss, dann will ich noch mal das Schloss Marseille angucken, aber ich weiß nicht, wo es ist. Ich kenne mich leider nicht so gut aus in Frankreich. Ich kenn auch nur Versailles, weil da dieser Sonnenkönig. Ja, das ist halt so ein berühmtes Schloss, deswegen habe ich an das als erstes gedacht. Ja, das ist Es sieht halt, könnte halt sowas sein, ne? Also es sieht halt so ein bisschen, Aber es ist es ein ist das bisschen nicht. im Nirgendwo. Ja, es ist nicht so, nebendran ist nix. ja, es ist nicht so. Es ist schwierig. Ja, also, fuck, das ist schwierig. Das ist nicht Versailles. Du hast noch 50 Sekunden, nur zur Information. Ja. Nur, dass du es weißt. Hier ist Marseille. Da ist doch auch ein berühmtes Schloss, glaube ich. Ich weiß es nicht. In Marseille, da habe ich keine Ahnung von Marseille. Ich habe irgendwie so in Erinnerung, dass in Marseille auch ein ganz so ein berühmtes Schloss ist. Kann gut sein. Palais Long? Palais Longchamp? Nee, das kann ich nicht finden. Ich finde es einfach 19 nicht. Sekunden noch. Ja, ich finde es einfach nicht. Ich finde es einfach nicht. Also es sieht auch nicht, das ist nicht das. Ich lege jetzt einfach mal hier hin. Ich weiß, dass es nicht das ist. Ich finde es einfach nicht, weil ich habe einfach zu wenig Infos. Also, es ist nicht Marseille, es ist auch nicht Versailles und ansonsten habe ich absolut keine Ahnung, was es sein könnte. Es sieht aus wie Frankreich für mich, aber wo es genau ist, keine Ahnung. Es ist doch, nee, aber Versailles wäre wär näher dran gewesen. Ja, aber was ist das? Es ist Das haben auch Château de einige im Chat Chambord. geschrieben, aber Chat immer. Aber das hätte ich auch nicht krass. gefunden. Also Nee. hätte ich das nur von der Karte her geguckt, ich finde, das sieht auch nicht so aus wie das Bild. Weil hier ist überhaupt nicht dieses. Nein, da Sieht ist doch- auch gar kein Fluss dort, oder? Nee, das ist also ganz, ganz komische Nummer. Okay, damit hast du deinen zweiten Punkt. Ja. 2:1. Yes. Aber wir spielen noch genau zwei Runden. Das heißt, ich kann ausgleichen. Oder du kannst jetzt davonziehen. Du legst wieder vor. Komm, let's go. Oh, Oh, mein du Gott. kriegst so einfache Sachen. Ja, aber das war vorhin andersrum. Ja, bei Word Ich habe war. angefangen. Jemand, der als zweites dran ist. Bei Word war einfacher für mich. Bei Word war Da einfacher für mich. kommt mein Vater her. Wirklich aus der Nähe? Nee. Nee, aber Nee, aber aus Lima, aus der Hauptstadt. ja. Eine alte Aber ich muss Maya. es trotzdem noch finden. Ja, eine alte Maya-Ruine. Ein altes Heiligtum der Mayas. Wo das ist. Weißt nicht, wo es ist? Weißt du, in Nee. welchem Land das ist? Ja. Ja, in welchem In Land? Peru. Aha. Da gibt es auf jeden Fall Lamas. Ja, das weiß ich, ja. Okay, dann bin ich mal Ah, hier. gespannt. Nee. Ja, moin. Scheiße. Warum Oh. weiß ich, wo Machu Picchu ist? Oh. Das Problem natürlich bei Machu Picchu ist, wenn du dich umguckst, es ist halt nicht in der Nähe von so Straßen. Und das ist schwierig. Du musst jetzt schon einen guten Punkt finden. Glaub, Ja, du dann nimmt man auf jeden Fall den Zug. Du bist ein schlauer Junge. Aber mehr weiß ich nicht. Warst du schon da? Nee. Nee, aber ich habe mir das schon öfter mal Dokus dazu angeguckt. Ja. Er ist ein schlauer Junge, er ist nämlich halb Peruaner. Wissen das ein Zuschauer, dass du halb Die Peruaner wissen bist? das, ja, die wissen das. Also die wenn du als Peruaner, als halb Peruaner, Nein, komm, mach nicht so. dein Vater ist Peruaner und deine Mutter ist Schweizerin. Ja. Ja? Das muss doch stehen. Wenn Das du muss als doch- Peruaner nicht Machu Picchu findest, bin ich enttäuscht. Nein, komm, mach jetzt nicht so. Nein. Ich bin noch nie in Peru Wenn du, aufgewachsen. nee, wenn du als du bist Peruaner, halb Ja, Peruaner, ich weiß. wenn du Machu Picchu nicht findest, dann ist das eine Enttäuschung für alle Peruaner. Für alle Peruaner, fürs Land. Ja. Das Land wird auch dann enttäuscht sein. Die haben da den Sonnengott angebetet. Überleg mal, was die da alles gebaut haben. In den Bergen solche. Aber das war wirklich krass. Krank, ist krank. Also die Maya, so krank, heftig. Aber es war doch die Inkas, Die oder? Inka, stimmt. Die Maya sind in Mexiko, ne? Ja. Ja. Stimmt, die Inka. Aber da muss doch groß stehen, Machu Picchu, was soll das Denkt jetzt? Man, aber du bist an ganz an der falschen Stelle. Weißt du, wo es ist? Mhm. Mal Du jetzt. Sagst ja in der Nähe von Cusco. Ja, normalerweise schon. Ja, das ist leider richtig. Oh. Wenn du jetzt keine 5000er Punktlandung machst auf Machu Picchu, Ja, mach ich auch nicht. Digga, du bist direkt auf den Ruinen, du kannst da direkt hinklicken. Ja, ich weiß, aber wenn ich sie finde, ja. Aber ich finde die nicht. 18 Sekunden, das ist ganz schlecht. Aber du bist ein kleiner Mann. Obwohl das Land so groß ist, warum? Also, ich sag dir, wie es ist. Ich sag dir, wie es ist. Du als Peruaner, boah, 118 Kilometer daneben. Ja, aber, ja, okay. Machu Picchu. Scheiß drauf. Aber, ja, nee, ja, okay. Ja, Das war eine Enttäuschung. So, oh mein Gott, Lolbett. Okay, jetzt hoffe ich mal, dass ich das Einfaches kriege und dich dann einfach nur hops nehme, damit ich das 2-2 raushole. Ja, 2-2. Dann wäre die Spannung diese andere Spannung. Komm, jetzt gönn. Gönn einen schlechten Ort. Oh, Oh. Ich hab so einen Guess. Aber Ich hab auch einen keine Guess. Ahnung. Also, mein allererster Guess wäre hier tatsächlich Downtown LA. Aber jetzt denke ich eher, Ja? dass es New York ist, weil das hier sieht aus wie die Grand Central Station. Der Hauptbahnhof in New York. Ja. Ist aber nicht. Weiß ich nicht. Ist es aber nicht, nee. Ich war noch nie in New York, ich war noch nie in Ich war auch noch niemals in New York. Oh doch, gelbe Taxis? So sieht es in New York aus. Aber es sieht über Amerika aus. Everest. Everest. Boah, Mount Everest. wir sind beim Mount Everest. Also ich finde, von den Gebäuden her sieht es so ein bisschen mehr zu New York mäßig aus. Also das ist nicht Downtown Los Angeles. Es ist schon, aber ich habe das Gebäude hier noch nie gesehen. Noch nie, Das ist sieht, es. wenn ich nur das Gebäude sehen würde, würde ich sogar sagen, es könnte in Brüssel sein. Ja, ich hab Europa, auch erstes Ding so, war so Brüssel. Weißt du, ich meine? Ja. Aber hier, das sind halt New York-Gebäude. Ja. Diese alten Backsteingebäude und dann auch diese ganzen Hochhäuser. So lebst du genau in der Location, die ich nicht so besonders kenne. Ah, hier ist die 43. Straße. Ja, ist in New York. Ich mach erstmal jetzt, klicke ich erstmal auf New York und jetzt suche ich die 43. Ja, ohne Bewegen ist schwierig, ja. Ja. Aber ich denke, es ist New York. Ich denke, es ist New York. Ich denke, es ist New York. Ah, die E, genau. Ja, es ist auf jeden Fall New York, weil die Straße heißt nämlich E43 und hier ist E irgendwas anderes. Hier ist E21. Okay, hier ist die Third Avenue. Okay, wir müssen zur E43. Und wir haben noch 5 Sekunden. Also ich habe auf jeden Fall gewonnen, weil Machu Picchu war 118 Kilometer weit entfernt, so weit bin ich nicht weg. Das ist schon mal, Außer es ist die falsche Stadt. Außer es ist die falsche Stadt. E44. Straße. Also ich auch. glaube nicht, dass ich hier falsch bin, denn hier ist das Chrysler Building, aber wir sind nicht im Chrysler Building, aber wir sind auf der 43. Straße. Also, 20 Sekunden noch. das ist die 43. Straße, die ist hier, geht hier rein. Also, ich werde nah dran sein, let's go. Ja. Also, Ja, okay. GG. Ich habe den Peruaner in Machu Picchu gehauen. Zack! Eine Bodenlose Frechheit. Warte mal kurz. Welche Runde ist das jetzt gewesen? Weil es steht 2-2. Wer will anfangen? Okay, Finale. Oh, bitte. Komm, Mashallah, bitte gib mir GeoGuessr. Gib mir einen geilen Ort. Gib mir einen geilen Ort. Gönn. Oh ja! Nein! Sydney! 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 Let's go! Ich glaube, das ist Zürich. Ja, es ist Zürich. Ja, Zürich. Zürich, sag ich immer. Ich als Schweizer sage immer Zürich. Die Ja. anderen kennt dort. Wir sind hier in Sydney. Ja, das ist die berühmte Sydney Oper. Das ist doch ein sehr guter Ausgangspunkt. Wir gucken nach Norden Das halbwegs. ist wirklich eine Frechheit. Wenn ich kriege jetzt wieder irgendwo so Ich hoffe, du kriegst irgendwas richtig so eine Belastendes. Kirche in Brasilien oder so. Ich hoffe, du kriegst was richtig Belastendes. Also, gehen wir erstmal zu Sydney. Bam, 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 bam. Jetzt So. musst du aber noch finden, ne? Ja, das muss ich jetzt echt noch finden. Wo ist die berühmte Sydney Oper? Da, Opera House. Ja, Da hab ich's. scheiße. So, und wenn ich jetzt nicht mich komplett irre, müssten wir uns hier auf dieser Seite befinden. Weil hier, über mir ist ja nichts. Ah, wenn ich zum Stadion hingucke, das heißt, wir sind auf der falschen Seite. So, Das in Himmelsrichtung ist ein richtiger Mindfuck. Ja, immer. Warte mal kurz. Ja, lass mich kurz denken. Also, das ist die Karte, so wie sie richtig ist. So, das heißt, das ist Norden, das ist Osten. Das hier heißt, Norden liegt in die Richtung. Ja, nach links. Norden liegt nach. Boah, das macht mein Gehirn kaputt. Warte mal kurz. Norden liegt nach links. Ich muss mich jetzt so drehen. Norden liegt nach links. Hä? Hä? Warte mal. Wenn ich die Karte angucke, ist Norden hinter mir. Ist ja richtig. Dann bin ich auf der Seite richtig. Dann hier. Dann bin ich hier. Hier bin ich. Hier geht die Treppe hoch. Ich bin direkt hier vor der Treppe. Ja, das ist es. Das wird eine schöne Punktlandung. Das wird ein 5000er. Oh, das könnte 5000 werden. Oh! 4909. Das kannst du doch nicht sagen, dass es da ist. Bullshit. Das ist falsch. Bullshit, das ist falsch Ich hatte gemacht. keine Das war Ahnung. genau, wo ich hier gemacht habe. Ja. Ach, es sind wirklich Tunnel, es sind wirklich unter dem Meer. Es sind Tunnel, deswegen war ich erst verwirrt. Ich dachte, ist in der Brücke oben drüber? Ja. 4999. Jetzt musst du, also, um jetzt zu gewinnen, um bei GeoGuessr zu Muss. Gewinnen, musst du eine Punktlandung machen. Eine Punktlandung! Du Jetzt kannst, kommt let's go. Es muss ein guter Ort kommen. Ah. Gönn doch mal, GeoGuessr, komm. Oh, auch sehr stark. Oh. Wir hatten beide was Einfaches. Wir hatten beide was Einfaches. Oh, ja, das müsste möglich sein. Ja. Das könnte möglich Er sieht sein. die Statue of Liberty. Oh, ja. Hui, hui. Jetzt ist es die Frage. Ja, das ist eine große Frage. Das ist zu viel, was wird es denn gönnen? Südosten. Okay, es wird hart. Südosten. Boah, Junge, wenn du jetzt auch eine 4999 oder 5000 machst, das wäre krank. Ja, Da hättest du aber wirklich den Win verdient. Da hättest du den Win absolut verdient. Aber es ist schwierig, aber es steht hier nichts. Das ist nur so. Das ist ein Oh, bisschen shit, tricky. Leute. Warum sind hier keine Wege gekennzeichnet? Doch, sind eigentlich. Es sind halt keine Straßen für Autos. Deswegen wird es nicht Aber so hier, eingezeichnet. das ist komisch. Also hier ist noch eine Island. Das ist die Statue of Liberty. Das ist das hier. Ellis Island Hospital. Hier geht's noch lange weiter. Also wir sind nicht hier, weil hier geht's noch länger nach hinten. Ja. Also und hier hinten ist aber nichts mehr. Hä? Ah, ist schwierig, schwierig, scheiße. Ei. Aber das passt, das würde nicht passen. Ich habe den Blick so auf die Liberty State. Nee, Oi. Ist das Zürich? ist Zürich, ja? Zürich! Na, oder hier. Ich glaub, Chat, was sagt ihr? Glaubt ihr, er wird den Punkt holen oder glaubt ihr, er wird verlieren? Ich glaub, Was schreibt ihr jetzt? Ich believe nicht mehr so. 1, wenn ich gewinne, 2, wenn Maelo gewinnt. Doch, das ist hier, weil hier geht dann die Brücke drüber und da ist noch Wasser. Okay, gut. Jetzt muss ich einfach. Oh! Ich hoffe, das stimmt hier. Dann gehe ich hier noch ein bisschen weiter raus auf Krampf. Ich muss jetzt drücken. Ich bin so gespannt. Ich bin so gespannt. Ja! Oh mein Gott! Stark, stark. Nice. Ein Punkt drüber. Und Nice, damit baby. hast du Famous Places gewonnen. Ich habe World gewonnen. Ja, Haben wir beide einen. Aber du hast World 5:0 gewonnen. Ja. Also so ist Aber es du nicht. hast dafür einen richtig heftigen Endpunkt geholt. Weil ich hatte dir einen einzigen Punkt nur gelassen, um zu gewinnen. 4999. Aber wir hatten beide Aber Glück. auch nur, weil Sydney das falsch eingetragen hat. Die Schweine. Es könnte sein, dass falsch eingetragen war, ja? Dann müssen wir aber bald unser Battle nochmal wiederholen. Weil Auf es ist jeden Fall. eigentlich insgesamt 1:1, unentschieden. ja. Aber es geht keiner als Verlierer heute nach Hause. Du bist der Famous Places Gewinner. Ja. Ich bin der World Gewinner. Ja.